So Freunde, bevor das Video anfängt, checkt uns auf Twitch ab, Black Bros Gaming, erster Link in der Beschreibung. Wir streamen jeden Tag, wirklich jeden Tag um 18 Uhr auf Twitch. Kommt auf jeden Fall rein, checkt das ab, zu wild, Jungs. Ansonsten würde ich sagen, viel Spaß mit dem Video. Wir sehen uns auf Twitch um 18 Uhr. Auf drei, peace. Erkennst du diesen Song am Beat, Digga? Part, boah, ich glaube vier oder fünf, keine Ahnung. Auf jeden Fall irgendeinen Song. Wir gehen auf jeden Fall rein, Digga. Jungs, ihr wisst, ich bin bei sowas echt anders. Okay, let's go, Jungs, wir gehen jetzt rein. Erkennst du diesen Song am Beat, Part 6 von ihm, Unmöglich. Ich glaube auch von uns, Part 5 oder 6. Ich glaube, Part 5 oder 5 oder 6. 4, 5, 6, irgendwie sowas. Wir gehen rein, Jungs. Wir haben Abstimmung gemacht, Digga, es stand 50-50. R.O.L. soll den Part schon nimm. Ein Punkt, easy. Easy, let's go. Ja, ja. Erwaves. Ein Mehring-Dame. Erwaves. Boys. Big Buddy, Bands, Bones. Digga! Da, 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 da. Boah, das kann sein. Das kann sein. Huch! Ich dachte, ich dachte, Junge, viele können passieren, klar. Luciano Trippin. Ja, ich schwöre. Ich wusste nur den Song nach. Mann, ich Idiotensohn! Da steht 1-1. Ist das über Luciano Trippin? Ja, ja, doch! Mann, du bist so dumm, Digga. Richtig, Digga. Sag mir, dass du mich liebst, Sabra Capital. Sag mir, dass du mich liebst. Sag mir, dass du mich liebst. Boah, Junge. Ey, bitte. Lage mich jetzt nicht fest drauf. Ehrlich. Sag mir, dass du mich liebst. Steht nicht. Was denn? Was sagst du denn? Sag mir, dass du mich liebst. Was sagst du denn? Ich sag, Capital, Sabra. Digga. Du kannst doch auch nicht 10 Jahre überlegen. Das geht doch auch nicht. Okay. Und du schaffst mir, dass... Nee, ich fand die Auge auf dich. Ja, stimmt. Huch! Lorena nachher. Sag mir, dass du mich liebst. Wow! Sag mir, dass du mich liebst. Sag mir nicht, dass du mich liebst. Sag mir nicht, du bist verliebt. Ja, Samra Malboro Roth. Was? Samra Malboro Roth. Halt. Achso. Ja, mach jetzt nicht dieses Video. Digga, du hast ja Glück. Mach nicht dieses Video. Ich verliere die Kontrolle auf der Fahrbahn. Weiße AMG, schwarze Lunge aus Zigarren. RIN. Äh. U-Signification. Oh, und Beat the Culmination. Ja, ah, auch nicht zu lügen. Beat the Culmination wegen Travis Scott. Ja, also fuck. Ich wusste nicht erst von RIN, aber ich wusste den Namen. Ich wusste genau, wenn ich das Song habe, aber ich bin durcheinandergekommen wegen Titel. RIN wird nicht boykotiert, aber Jamule wird auf jeden Fall boykotiert. Ey, ich kenn den Song hinaus aus. Ja, ich nicht. Fuck. Tausend Zigaretten schwimmen mit meinem Bauch. Ja, ich weiß nicht. Ja. Ach. Ich hab voll vergessen. Ach man, Digga, ich dachte, ja, sorry. Sorry. Mann, das ist schlecht. Jens, Tupac, Vigi, 50 Cent. Die Fragen, was soll aus mir werden? Ich muss lachen, das Vorbild deiner ganzen Generation von Karnacken. Wann da los, Mero? Bam, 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 bam. Ah, warum nehmen wir das, Digga? Warum nehmen wir das? Der Song ist 100 Jahre alt. Ja, und den Herbst, den hört man sofort. Man denkt nur aktuelle Songs und so, ja doch. Aber ja, ach man, komm, Alter. Kennen wir, Digga. Come on. Ich fick mich, ich hab den Beat noch nie gehört. Loredana irgendwas. Ah, nee, Nimo, kein Schlaf. So. Stimmt, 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 stimmt. Wie steht's gerade übrigens? 3, 1. 3, 2, 3, 1. Ah, okay. Ich mich, was du gerade machst, bis die gerade geht, bitte sag's nie. 6 Tagen nicht. Nichts 2, 1. Digga, mal eins weiter. Mein Name ist mein Mann, denn ich habe gestern. Ich habe gestern. Ich frage mich. Ich habe gewonnen. Ich habe gewonnen. Wie? Ich habe gewonnen. Aber ich habe 2 und du 2. Ich habe 2 gewonnen. Das war klar, dass ich gewonnen habe. Ist das kein Unentschieden? Schon wieder gewonnen. 2, 2. Ich fand, wie mein kleiner Bruder das nächste Mal spielen wird. Der wird wieder verlieren. War die 2, 2? Weil sein Schreien bringt nichts. Wir gehen mit Taktik vor. Wir gehen mit Taktik vor. Wir haben Ahnung. Wir hören Musik. Wir lassen uns nicht von nichts unterkriegen. 2, 2 oder nicht, Jungs? Wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut rein. 2, 2? Ich hatte Schass verloren. Nicht 2, 2? Mach jetzt weiter. Du hast verloren. Du bist einfach schlecht, Digga. Warum machst du jetzt diesen Cool und so? Mit Handy an Handy. You don't have time for this. Du bist einfach schlecht. Ich mag diese Art von dir aber. Leute, die auf Nathan getippt haben, spende jetzt alle 10 Euro. Jungs. Alle, alle. Ich bin von jedem jetzt 10 Euro.